Samstagmorgen in Wuppertal. Ein Kaffee zum Wachwerden und ein gutes Frühstück für das Team von Schlafapnoe e.V. Das ist heute drinnen. Denn gleich macht sich das Team auf die Jagd nach Schnarchern. Ja, wir befinden uns hier in der Rathausgalerie in Wuppertal-Elberfeld. Wir haben 9:30 Uhr und natürlich, bevor wir jetzt durch die Elberfelder Innenstadt gehen, müssen wir als erstes mal ein bisschen frühstücken, uns stärken. Und dann werden wir gleich wieder Videoaufnahmen machen über Schnarchen, Schlafapnoe, Schlafstörungen. Und ich hoffe, dass wir, unser Team, wir sind heute 6 Leute, dass wir einen informativen Tag haben, viele Passanten sprechen können und viele interessante Dinge dann zusammenstellen können. Und dann macht sich Schnarcher TV auf die Pirsch. Die Innenstadt gilt nun als öffentliche Beratungsstelle. Wer ist das? Ihr Mann? Ab und zu. Ab und zu. Ich selber auch. Und wissen Sie, was durch Schnarchen passieren kann? Ja, weiß ich. Schlafapnoe? Ja. Das kennen Sie? Ja. Darf ich Ihnen das geben? Ja. Nee, nicht der ganze. Einer Eins. reicht. Danke. Sie gehören zusammen? Ja, Ja? das ist der Okay. Schnarcher. Das ist der Schnarcher. Ihr dürft aber getrennt lesen. Ja. Schönes Wochenende. Sehr schön, wenn Sie diese Veranstaltung besuchen. Kennen Sie was vom Schnarchen? Aber wie? Was? Aber wie? Das kennst du genug? Ja. Sie schnarchen? Ja, schon mal. Sie sehen doch gar nicht danach aus, dass Sie schnarchen. Doch. Und was machen Sie dagegen? Entweder fliege ich aus dem Schlafzimmer raus. Hören Sie mal, Sie sind ja noch so jung. Und dann getrennt schlafen. Nee, aber Spaß beiseite. Haben Sie denn schon mal überlegt oder haben Sie mal untersuchen lassen, was man machen kann, damit das Schnarchen weg ist? Nur während der Pollenzeit. Ja? Da liegt bei mir eine Pollenallergie. Also, ja, dann ist das ja gut. Also, Sie kommt vom Fach, die ist nämlich beim Doktor am Arbeiten, die kennt sich ja genau mit aus. Ich denke mal, trotzdem wird diese Frage mal auch da. Schnarchen? Ja, ich höre mich selber nicht schnarchen. genau. Aber Sie hören das. Ja, Und können Sie dann nachts schlafen? ja, ist nicht so schlimm. Ist das Bei schlimm? ihm ist das nicht so schlimm, ist nicht so ausgeprägt, geht noch. Ja, wirklich? Ja, wirklich. Lesen Sie sich das mal durch. Ja, Haben Sie schon mal was, oder haben Sie irgendwie Probleme durch das Schnarchen? Irgendwie Müdigkeit, hohen Blutdruck oder so? nein, also mein Blutdruck ist noch im Grenzbereich und Müdigkeit eigentlich nicht, nein. Und Sie haben auch noch nicht gemerkt, ob er abends Atemaussetzer hat. Das heißt, es gibt ja so. Nee, ich bin oft nachts wach wegen unserem Kleinen, aber da merke ich auch nichts, dass er irgendwie, nö. Der schnarcht euch ganz leise. Also dann ist das gesunde Schnarchen oder dieses nicht krankhafte Schnarchen. Dann darf ich Ihnen eine Tasche überreichen, damit Sie wissen, was haben. Mit zunehmendem Alter schnarchen rund 60% der Männer und 40% der Frauen. Aber auch 10% der Kinder schnarchen. Schnarcher TV.